Wir Deutschen sind Exportweltmeister. Gleichzeitig bereitet fast kein Thema Unternehmen so viel Kopfschmerzen wie die Exportkontrolle. In unserer Serie schauen wir uns die Exportkontrolle genauer an, mit den 5 wichtigsten Fakten, die jedes Unternehmen kennen muss. Vielleicht reicht's dann zum Exportkontrollweltmeister. Noch ein schneller rechtlicher Hinweis, ich bin Juristin und mache seit 15 Jahren Exportkontrolle. Das hier sind ausschließlich Tipps. Wir betrachten nur Exportkontrolle im engeren Sinne. Einige Elemente wurden mit KI erstellt. So, los geht's. Nummer 5. Der Außenwirtschaftsverkehr ist grundsätzlich frei. Grundsätzlich ist so ein schönes juristisches Wort. Grundsätzlich heißt nicht immer, sondern es gibt Ausnahmen. Das sind Genehmigungspflichten und Verbote. Diese werden erlassen, um unter anderem, ich zitiere jetzt mal, Sicherheitsinteressen zu gewährleisten oder eine Störung des friedlichen Zusammenlebens der Völker zu verhüten. Man möchte also verhindern, dass unsere sensitiven Güter in die falschen Hände geraten. Oder man möchte bestimmte politische Regime in bestimmten Ländern durch den Vorenthalt von Gütern wirtschaftlich schwächen. Das reicht zum Beispiel von Überwachungstechnologien an autoritäre Regime bis hin zu Skianzügen für Nordkorea. Wer macht jetzt eigentlich die Exportkontrolle? Nummer 4. Für das Exportkontrollrecht ist nicht der Zoll zuständig. Das begegnet mir häufig, dass Exportkontrolle und Zoll in einen Topf geworfen wird. Aber das sind 2 völlig unterschiedliche Gebiete. Was gehört jetzt eigentlich zur Exportkontrolle? Erstens die Exportkontrollprüfung. Die Hauptaufgabe liegt, anders als der Name vermuten lässt, nicht in der Exportabteilung, sondern beim Vertrieb, dem Einkauf, dem Support oder auch der Entwicklung. Die Informationen, die diese Abteilungen liefern, die Details zu den Gütern, aber auch zu Empfängern, Bestimmungsländern, Verwendung, stellen die Grundlage dafür, ob der Exportvorgang unter Kontrollen steht und damit Verbote oder Genehmigungspflichten beachtet werden müssen. Zweitens die Genehmigung. Die tatsächliche Exportkontrolle, also die Entscheidung, ob eine Genehmigung für den Export erteilt werden kann, wird vom BAFA vorgenommen. Drittens die Prüfung. Der Zoll prüft anhand sogenannter kodierter Unterlagen letztlich nur noch, welche Prüfungen vorgenommen wurden und ob entsprechende Genehmigungen, sofern erforderlich, vorliegen. Aber wo finde ich denn jetzt die Exportkontrollvorgaben? Nummer 3. Es gibt nur 3 Arten von Gesetzen. Es gibt eigentlich nur 3 Gesetze, die den freien Warenverkehr einschränken. Erstens die Embargo-Verordnungen der EU. Diese werden gegen Länder erlassen. Aktuell sind davon 29 Länder betroffen, darunter der Iran, Nordkorea und Russland. Die Bandbreite von Gütern ist groß und reicht von Waffen über spezielle Laser bis hin zu Massenprodukten wie beispielsweise Skianzügen. Zweitens die Dual-Use-Verordnung der EU. Diese stellt zivile Güter unter Genehmigungspflichten. Zum einen Hightech-Güter, die im Anhang 1 der Dual-Use-Verordnung als Dual-Use-Güter gelistet sind. Das sind Güter, von denen man weiß, dass sie im ABC-Waffenbereich oder dem konventionellen Rüstungsbereich eingesetzt werden können. Zum Beispiel Frequenzumwandler, die sowohl im Automobilbereich als auch im Zusammenhang mit der Herstellung von Atomwaffen eingesetzt werden können. Und zum anderen nicht gelistete Güter. Wenn der Ausführer weiß, dass diese im ABC-Waffenbereich, dem konventionellen Rüstungsbereich oder im zivilen Kerntechnikbereich verwendet werden. Drittens die deutsche Außenwirtschaftsverordnung. Diese ist insbesondere für den Handel mit Rüstungsgütern relevant. Hier geht es um richtig ernste Themen. Und die Konsequenzen bei Verstößen sind auch nicht ganz ohne. Nummer 2. Gegen Exportkontrollgesetze zu verstoßen, tut weh. Jedes deutsche Unternehmen ist dazu verpflichtet, sich an die Exportkontrollgesetze zu halten. Also zu prüfen, ob die eigenen Exportvorgänge Genehmigungspflichten oder Verboten unterliegen. Verstöße gegen die Exportkontrollgesetze unterliegen dem Strafrecht. Das heißt,
Die Staatsanwaltschaft startet ein Ermittlungsverfahren. Und zwar nicht gegen das Unternehmen, sondern gegen die Geschäftsführung. Und das möchte niemand. Aber damit das nicht passiert, schauen wir uns ja das Thema an. Nummer 1. Exportkontrollrechtliche Beschränkungen betreffen dein Unternehmen wahrscheinlich nicht. Schauen wir mal auf eine EU-weite Statistik mit einem Blick auf das Gesamtvolumen der Exporte aller EU-Länder in Drittländer. Gerade mal um die 2% davon entfallen auf Dual-Use-Güter. Trotzdem muss man sicherstellen, dass auch die eigenen Exportvorgänge keinen Beschränkungen unterliegen. Aber wie? Mit 4 einfachen Fragen, die wie eine Checkliste durch die exportkontrollrechtlichen Beschränkungen führen und dir helfen herauszufinden, ob dein Exportvorhaben Kontrollen unterliegt. Wie du diese Fragen für dein Unternehmen anwendest und was an diesen Fragen oft falsch verstanden wird, das schauen wir uns im nächsten Video an.